Das hat ganz immer gekloppt. Ich weiß nicht, ich hatte einen Finger aus dem Mikro da. Ich gucke doch auch mal so ein Abgrund aus dem ganzen Ding, Alter. Ach, ich weiß auch nicht, jemand uns befreit. Bei der Dunkel. Schon noch kein Wunsch. Jetzt haben sie hier den Strom im Wasser. Da wo am Auto der Strom soll. Da wo der Strom soll. Da wo der Strom soll. Gleich kommt ein Kurzschwunsch. Da hat aber keine Gummis gegeben. Und jetzt, jetzt. Der rutscht da auch aus dem Mikro. Warte, lass mich hier schon mal reinzoomen. Oh, Anfänger, Anfänger. Diese Schlaugewege. Die müssen nach hinten fahren und dann ruckartig abbremsen, dass das Boot vom Trailer runterrutscht. Ja, der versucht jetzt einen Rückwärtsgang reinmachen und das da runterschieben. Ach, so lange. Na, kommst du denn jetzt? Dann geht's der Mutter wieder. Na, geht's denn? Ich bin da unten am Anhänger festgeschneitzt. Na, auch so ein Verräten, ne? Schlauheit ist doch nie so. Warum schiebt der den nicht davon? Na, weil der Motor noch nicht läuft. Wenn der Wasser nicht ankriegt, dann hat er geschissen. Dann kann man das Auto wieder rausnehmen. Ja, das ist der Motor, der was er an die angeht. Das ist der Motor, der was an die angeht. Schlauer ist unser Leben, wir haben unser Benzin reinpumpen, hier. Ja, das ist Was sind denn? Ich habe nach Burkofon Ich bin da kein Motor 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 Ah ne, geil Ich bin da kein Motor Ich bin da nicht bei YouTube Ich bin da ein Ländler Wenn ich die Klappe auf meine Jetzt bin ich auf Motor Hör doch, ey Na, auf der auf Motor Hör doch, ey Wir sind nachher schon mit der Papa La, Mama Ich bin da kein Motor Oh, sicher gar kein Motor, dass man das prüfen konnte, dass man das rutscht. Haha, das Boot gefunden bin ich. Hey, oh, das Problem. Oh, das Problem. Jetzt kommt er, jetzt kommt er, jetzt kommt er. Wenn er das wegschüttet, dann liegt er im Wasser. Vielleicht liegt er im Bach. Dann liegt gleich im Bach. Oh, nicht so mehr. Du bist doch ja bei , Mann, upp. Johannes... ... Guck mal da! Ich schneide sie wieder fest, auch mal ein Auto weg.